So, dann noch ein bisschen was Süßes. Sag einmal, was machst denn du da? Brotzeit-Tetris oder was? Ich mach nur das, was mir der Doktor gesagt hat. Der Doktor gesagt hat? Ja. Zuerst hat er mir das Blut abgenommen und dann hat er gesagt, ich soll mal versuchen, dass ich meine Ernährung umstell. Und das mach ich jetzt. Ich stell meine Ernährung um. Ich glaub aber nicht, dass er das so gemeint hat. Ja, dann soll er sich halt einmal ein wenig klarer ausdrücken, oder? So, und wie schaut's aus? Gehn mer. Ich freu mich schon so auf den Rinderbraten beim Neuwirt. Ja, freilich. Auf geht's, geht schon dahin. Was denn so? Da wirst du dregnass. Nein, nein, meine Wetter-App sagt, kein Regen, gell? Ja, wenn die Wetter-App sagt, kein Regen. Also, wennst mich fragst, pritscht's in 2 Minuten gewaltig. Schau mal, wie schwarz das da daherkommt. Meine Wetter-App sagt, kein Regen. Ja, wenn dei Wetter-App sagt, kein Regen. Na, regnet nicht. Überhaupt nicht. Ja. Da, laut meiner Wetter-App regent's auch jetzt noch nicht. Manchmal wär's nicht schlecht, wenn man nicht nur das Handy, sondern auch vor allem das Hirn einschalten darf. Meinst nicht, ha? Ja. Schaust mich denn so komisch an? Na, dei Hemd. Mein Hemd? Was ist mit meinem Hemd? Hab ich mich angesaut, oder was? Na, aber was Modernes darf dir auch einmal nicht schaden. Also, jedes Mal, wenn du das Hemd anhast, mein ich, ein Geschirrheck sitzt mir gegenüber. Ha, ha, ha. Ja, jetzt einmal im Ernst. Mir dürfen mir schon mal wieder neue Klamotten kaufen gehen für dich. Was? Schon wieder? Was heißt da schon wieder? Das letzte Mal Gewand kaufen ist gewiss 10 Jahre her. Ach, jetzt hörst aber auf. Das Hemd, das hab ich höchstens 2 Jahre. Höchstens. 2 Jahre, dass ich nicht lach. Ganz sicher. Das haben wir gleich. Jetzt pass einmal auf. So, schau her. Wolfgangsee 2018. Da hast du das auch schon gehabt. Was? 2018 war das? Bist du da sicher? Und dein heißgeliebtes Muskelshirt, das hast nämlich auch schon 5 Jahre. Ha, niemals im Leben ist das. Gekauft 2019 in Bardolino. Da siehst du mal, wie nachhaltig dass ich einkauf. Du und nachhaltig. Mögen tust nicht. Na geh, und außerdem kriegst du in der Innenstadt nie und nimmer einen Parkplatz. Mein Gott, dann gehen wir halt zu Fuß, das schadet doch dir nicht. Ach, und übrigens wollte ich mir mein Geld ein wenig sparen für unseren Urlaub in Südtirol, weißt schon? Ja. Hast recht, wir sollten ein bisschen sparen. Aber weißt was? Da fangen wir doch gleich mal bei deiner wöchentlichen Bierration an. Dann kaufen wir nimmer deine Hausmarken, sondern kaufen wir in Zukunft das Ah, nein, nein, nein. Passt schon, okay. Aber höchstens drei Hemden und zwei Hosen. Und in 20 Minuten sind wir durch, gell? Was denn jetzt? Gleich? Sofort? Ja, freilich, du gibst ja sonst keine Ruhe mehr. Auf geht's, komm. Geht doch. Man braucht nur die richtigen Argumente. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.